Und zwar, wie schon gesagt worden ist, Taekwondo. Ich werde mich kurz fassen, sondern wir werden gleich mit der Aktion beginnen. Ja, aber zur Einstimmung, weil ja doch vielleicht der eine oder andere nicht genau weiß, was wir hier eigentlich tun. Taekwondo ist ein Wettkampfsport, der sehr viele Meisterschaften kennt und wo das herausragende Merkmal eigentlich die Beintechniken sind. Wir haben im Training verschiedene Teilgebiete und wir werden einen kurzen Überblick geben durch einige dieser Teilgebiete, beginnend mit Grundtechniken. Das war ein winziger Querschnitt durch verschiedene Techniken. Sie sehen, dass wir eine Reihe von Fußschlägen drinnen haben. Nicht alle können wir hier zeigen, auch wegen dem geringen Platz, aber nur als Überblick. Nächster Programmpunkt ist dann die Anwendung von verschiedenen Techniken. Was wir jetzt zeigen, nennt sich Einschrittkampf und hat zum Zweck, verschiedene Angriffs- und Verteidigungstechniken zu kombinieren in einem abgesprochenen Kampf. Das ist kein freier Kampf, sondern alle die beiden Partner, das es rausbringen, wissen genau, was als nächstes passieren wird.
gesagt, eine Reihe von abgesprochenen Techniken, die im Freikampf natürlich anders ausschauen. Wir zeigen das etwas später auch noch. Weiterer Programmpunkt im Training ist das Formentraining. Eine Form ist eine Reihe von Bewegungen, die man sich auswendig merkt und die symbolisieren Angriffe gegen Gegner, die man jetzt nicht sehen kann. Man soll also verschiedene Techniken kombinieren und möglichst exakt und genau ausführen. Wie gesagt, eine Reihe von Angriffs- und Abwehrkombinationen hintereinander ausgeführt. Es gibt vom Schülergrad, vom Anfänger bis zum Schwarzgurt 8 dieser Formen, die man lernt. Und später ab dem Schwarzgurt vom 1. bis zum 10. Dan 9 weitere Formen, wo der Schwierigkeitsgrad natürlich dann zunimmt. Das Wichtigste im Training ist der Wettkampf. Taekwondo ist Vollkontaktwettkampf. Man verwendet eine Schutzausrüstung, wir können das nachher kurz zeigen. Und im Training versucht man also mit verschiedenen Hilfsmitteln, Sandsäcken, Schlagbratzen und ähnlichen Schlagkombinationen und Einzeltechniken möglichst effektiv auszuführen. Und wir haben eine kurze Trainingssequenz mit Schlagbratzen jetzt zum Vorzeigen.
gesagt, das Wesentliche beim Taekwondo-Training ist der Wettkampf und der ist Vollkontaktwettkampf. Wir verwenden beim Kämpfen verschiedene Schutzausrüstungsgegenstände. Was Sie hier sehen, ist eine Kampfweste, und zwar eine Wendeweste mit roter und blauer Seite, kann man anziehen, je nachdem, welche Farbe der Kämpfer dann ausgelost hat. Eine Seite hat immer rot, die andere blau, damit es für die Schiedsrichter auch leicht zum Erkennen wird, wer gewinnt und wer verliert. Im normalen Wettkampf gibt es 4 Punkterichter an den Ecken der Wettkampffläche, die gültige Treffer zählen. Heute zähle nur ich mit, deswegen unentschieden, das gibt es normalerweise auch nicht. Und als letzten Programmpunkt unserer kleinen Vorführung machen wir das, was wahrscheinlich am ehesten im Gedächtnis bleibt, wenn man Karate oder Taekwondo oder ähnliche Sportarten sieht, nämlich Bruchtests. Bruchtest wird im Training nicht geübt, sondern man übt nur die Technik. Wenn man dann entsprechend gut ist, entsprechend lang trainiert hat, dann kann man das anwenden. Bei Prüfungen bei Gürtelprüfungen wird das dann verlangt. Wir haben hier 6 Bretter mitgebracht und wenn alles klappt, dann nehmen wir 12 Bretter mit nach Hause, die jeder halb so groß sind. Als erstes sehen Sie einen Ellbogenschlag von Herrn Döller ausgeführt. Er ist ungefähr in der Mitte vom Schülerprogramm. Aber wir haben keine angesägten Bretter, die sind schon ganz. Der nächste Versuch ist ein Sprungkick und eigentlich sind Sprungtechniken die Spezialität vom Taekwondo. Das Fräulein Tötzl wird versuchen, im Sprung dieses eine Brett mit einem Seitwärtsfußstoß zu zerschlagen. Es ist ein bisschen der Boden hier nicht sehr geeignet, wenn man ausrutschen kann, aber es müsste schon gehen. Als nächstes kommt der Murat, der macht einen Rückwärtsfußstoß. Er trainiert schon lange, 6 oder 7 Jahre. Für die nächste Spezialität hätten wir gern, wenn es möglich ist, wenn wir Freiwillige finden, 3 furchtlose Freiwillige aus dem Publikum. Meldet sich jemand, Sie brauchen nichts tun, Sie brauchen sich nur hinstellen, kommt vor. Jetzt schon, ist egal.
einen brauchen wir noch dazu, einen noch. Wir brauchen nur ein Hindernis. Ich sehe, der eine hat schon eine Gipshand, das ist sehr praktisch, da hat er schon Erfahrung. Und Sie sehen schon, was da passieren soll. Der Alfred Lischka wird über dieses Hindernis drüber springen und gleichzeitig das Brett treffen mit einem Seitwärtsfußstoß. Das ist der Anlauf für solche Technik wirklich sehr kurz, deswegen ist es nicht sicher, ob das hier funktionieren wird, aber probieren wir es. Ja, der erste lebt am gefährlichsten, das ist wahr. So, bitte. Alfred Lischka, als nächstes kommt der Gerhard Berger, nicht der Rennfahrer, sondern der Taekwondo-Kämpfer. Und er zeigt einen Sprung rückwärts, Fußtritt. Das ist etwas, was der kleine Murat gemacht hat, aber im Sprung mit 360 Grad Drehung. Ein Fehlversuch, aber gleich ist nochmal. Nicht so einfach zu treffen, wenn man es nicht sieht. Muss man nach Gefühl schlagen. Und jetzt hat es funktioniert. So, ein Brett haben wir noch und das ist für mich. Ich versuche einen 360 Grad Fersendrehschlag. Irgendwas wird brechen, entweder das Fersenbein oder das Brett. Ist doch nach hinten.
so einfach und nicht so weich. Aber mit Unterstützung hat es geklappt. So, das war unser kleiner Querschnitt durch das Taekwondo-Programm. Wie gesagt, die Vorführenden, die Sie heute gesehen haben, kommen aus Wien. Es gibt aber in ganz Österreich mittlerweile über 70 Vereine, in denen Taekwondo trainiert wird. Es gibt auch im Burgenland Vereine, in denen Taekwondo trainiert wird. Und wir sind also immer am Arbeiten, dass wir bei Interesse Unterstützung leisten, wenn jemand Interesse hat in anderen Ortschaften.